Der Hark 70 ist ein sehr moderner, schlanker Ofen, der komplett mit Stahlblech verkleidet ist. Die Feuerraumtür ist von außen rahmenlos und vollständig aus Glas. Die extravagant aussehenden Regler für die Primär- und Sekundärluftzufuhr befinden sich unterhalb der Feuerraumscheibe. Der Feuerraum hat eine tiefe Gussmulde mit einem Rüttelrost. Die Verkleidung des Feuerraums besteht aus hellen Schamottesteinen. Die spezielle Drehfunktion ermöglicht Ihnen, den Kaminofen zu schwenken, wodurch Sie von allen Seiten einen ungehinderten Blick auf das Feuer haben.